So, hallo, heute geht's los. Heute wird der Kamin gemauert. Ausgeschaltet ist schon, da war ich schon fleißig. Ich habe alles schon, die Steine schon alle raus. Ist ein bisschen für Schutt gegangen, aber soweit die Steine trocknen, da war ich schon. Fest ist alles schon aufgestellt. Verschiedenes Material, Schneidmaschine, Winkelprofil, verschiedene Klebstoffe und verschiedene Mauermörtel und Zement und Beton müssen wir wieder machen und also auf uns wartet auf jeden Fall eine Menge Arbeit. Die Tür liegt dort, ja, ist natürlich verpackt, sieht natürlich sehr schön aus, ja, eine schöne große Tür und melde ich mich später wieder. Also ich bin fleißig am Basteln, ja, das kann man im wahrsten Sinne des Wortes so sagen, ja. Also da muss man ziemlich viele Schnittkanten jetzt gerade überein. So weit bin ich jetzt gekommen, ja, also ein bisschen Staubfreischung gemacht, natürlich mit dem Staubsauger, ja, und ein paar Platten sind schon geschnitten, ja, die für die Tür und für den Rost unten, und der Rost ist angepasst und die Tür ist angepasst. Das wird dann jetzt alles verklebt, da unten liegt noch der Filter und der Rost. Jetzt muss ich noch einen Rahmen ringsrum bauen, da habe ich da so vorne steht so ein Profil, ja. Da schneide ich jetzt das Profil, das ist V2A, damit es nicht rostet. So, und nun schaut es so aus, ne. Haben wir schon ein bisschen was zusammengebaut. Das Seitenfenster ist auch drin. Wie gesagt, kommt halt noch hier Fußbodenaufbau. So. Werde ich erstmal eine kleine Pause machen. Ich muss noch ein paar Sachen besorgen, ein paar Eisen, ein paar Wandanschlusseisen. So, wieder einen kleinen Schritt weiter. Oben liegt jetzt schon die Herdplatte drauf. Ja, das gehört natürlich jetzt nicht mehr dazu. Hier liegt schon die Herdplatte. Die kommt dann hier drauf. Muss natürlich schon abgeklebt sein. Hier hinten entsteht jetzt der Abkühlkammer mit dem Filter. Das kommt dann jetzt hier hinter. So schaut es jetzt aus. So sieht es mal zwischendrin aus, ja, wenn man ein bisschen arbeitet, ja. Also mal ein bisschen wie das so ausschaut, ja. Hier hinten sind wir fleißig am Arbeiten, ja. Sind wir fleißig am Ausgleichen, ja. Jede Menge rum. So, brauchen wir nur noch die Platten zusammenkleben und dann sind wir fertig. So sieht es jetzt aus. Es ist ganz schön spät geworden und leider können wir nichts mehr schneiden und auch kein Mörtel mehr anrühren und kein gar nichts, weil es schon über 22 Uhr ist. Und ich möchte nicht die Nachbarn belasten und muss ich jetzt Feierabend machen. Der Lüfter, der lüftet unten rein und durch das Gitter zieht dann die warme Luft rein, so kann man eigentlich auch nichts auskühlen. Morgen machen wir den Rest. Mal sehen, ob wir morgen die Bodenplatte drauf kriegen und dann kann es erstmal trocknen und dann gut. So, alles nochmal ein bisschen beräumt und nochmal alles nachgeguckt ringsrum und innen und außen nochmal. Scheint alles in Ordnung zu sein und morgen geht es dann weiter. Hallo, heute bin ich schon ein bisschen weitergekommen. Das Fenster haben wir auch schon mal reingeklebt. Und wir wollen jetzt mal einen kleinen Test durchführen, ob der Kamin richtig zieht. Mit ein bisschen Papier natürlich, weil jetzt alles ein bisschen frisch ist. Aber wir werden jetzt mal ein bisschen Papier anzünden, beziehungsweise einen Zellstoff nur und mal gucken, ob er zieht. Ja. Ansonsten müssen wir uns noch was anderes einfallen lassen. Also allererstes Mal in dem Kamin so ein bisschen Papier anzünden, ja, und dann muss man jetzt mal sehen, wie das sich entwickelt, wie der Rauch sich entwickelt, ja, ob das gut aussieht, ja. Sieht alles ganz optimal aus, ja. Optimal brennt, ja. So, wir sind nun um einiges weiter, ja. Die Lüftung ist auch schon dran und das Seitenfenster ist auch schon eingebaut, ja. Die
ist noch alles ein bisschen jetzt mitten in der Baustelle oder so. Dort hinten kommt eine Lüftungsklappe, also um die Filter zu wechseln zu können. Damit der Schornstein eine Wartung machen kann, beziehungsweise die Filter austauschen kann. So eine Schornsteinklappe ist das. Die kommt dort rein, die ist leider heute nicht angekommen und ich möchte auch noch vorwärts kommen und ich möchte heute möglichst noch die Betonplatte drauf bekommen und damit das trocknen kann. Und leider hat derjenige die nicht pünktlich abgeschickt, ja. Und wie es jetzt ist. Aber ich habe das jetzt einfach pauschal gemauert. Muss ich mal sehen, ob ich dann noch viel anpassen muss oder ob sie dann halt so reinpasst. Ja. Ich habe das jetzt aus anderen Erfahrungswerten genommen, aus anderen Maßketten und 50 passt dann und lassen wir weiter sehen. So, jetzt schaue ich ein und dann Stahl verlegen bzw. Armierungseisen kommen in die Wand, ja, als Wandanschlusseisen, ja, damit das ordentlich steht, ja. Hinten ist ja auch hinten die Rückwand ist ja 17,5, das wird hier also, die werden mit Schalungstein, das wird mit Beton ausgegossen, ja. Da kommen jetzt noch Eisen, also Anschlusseisen rein, ja, als Winkel, zeige ich euch dann, damit hier vorne die Platte dann halt so ziemlich freistehend ist, sag ich jetzt mal. Hier kommen jetzt dann, bohre ich jetzt Löcher rein und klebe die Armierungseisen ein. So, es geht langsam zum Ende zu, also die Schalung steht langsam und die Eisen sind professionell in die Wand eingebohrt und natürlich auch alles staubfrei und eingeklebt, ja. So Stahlbewehrung. Da habe ich schon mal die Matte drauf gelegt, ja. Hier ist nochmal ein Eisen eingebunden, ja, auf der Ecke. Hier kommt noch jetzt eine Matte drauf. Hier unten kommt noch ein bisschen Schalung und wahrscheinlich werde ich heute den Beton nicht mehr schaffen. Also es war sehr viel Arbeit, aber ich werde die Schalung dafür noch mal ein bisschen überprüfen und noch ein bisschen hier und da ein bisschen überschneiden. Morgen machen wir Beton und dann sind wir fertig. So, und nun sind wir langsam fertig. Ein bisschen Bewährungseisen haben wir verlegt, ja. Wie gesagt, Wandanschlusseisen muss hier sein, ja, damit da nichts schief geht. So, Lüftungsteile sind heute auch schon gekommen. Hallo! So, heute betonieren wir. Wir haben schon fleißig angefangen und haben schon ordentlich 3 Mischungen eingebracht und fehlt noch eine kleine Ecke und dann müssen wir es natürlich dann noch ein bisschen. Wir haben noch zusätzliche Eisen reingebracht. Also wir haben hier noch ein Längseisen reingetan und haben auch noch 2 Winkel reingebracht. Eben war doch ein bisschen wenig, war ein bisschen spärlich. Aber jetzt soll es gelingen. Ja. So, die Herdplatte muss natürlich ein Stück rausstehen. Die soll später mal, vielleicht tun wir später mal die Platte fließen. Dann muss sie natürlich ein bisschen rausgucken. Ja. Müssen wir jetzt den Beton ein bisschen tiefer lassen. Ja. So, hinten entsteht gleich die Luftkammer also die wird ein bisschen tiefer liegen gelassen, ja, damit die Wärme schneller durch die Platte kommt und schneller in die Luftkammer strömt und dadurch die Wärme besser im Raum dann verteilt werden kann. Aber dazu wird dann nochmal ein gesondertes Video kommen. In dem Video geht es jetzt hier um die Arbeitsplatte zu fertigen, ja. Also hier fehlt noch ein kleines Stückchen, also das wird dann alles Arbeitsplatte noch. So sieht es jetzt aus. So, ein kleines bisschen weiter. Ich habe extra mal die Leiter hergestellt. So sieht das Ganze dann von oben aus. Ja. Innen liegt es jetzt tiefer. Ja. Damit die Wärme jetzt primär hier und von unten durch den Ofen, durch die Platte hier stärker durchkommt, ja, ist die Platte hier ein bisschen schwächer, ja, steigt dann hier auf, hier kommt dann direkt nach der Schicht, kommt das Rohr rein, wo die Zuluft kommt, ja, die Luft erwärmt sich dann hier und hier ein paar Schichten noch auf und hier oben kommt es dann, zeige ich euch dann eben, aber darum geht es ja nicht, also ich mache jetzt hier die Platte noch ab und dann bin ich für heute eigentlich fertig. Wie gesagt, die Luftkammer kommt im nächsten Video. Mit Sicherheit muss ich noch ein paar Steine holen. Nicht mehr viele, aber ein paar.
So sieht das Ganze jetzt aus. Wir haben ein bisschen aufgeräumt und ein bisschen sauber gemacht alles. Ein kleines bisschen Beton habe ich noch übrig, aber da habe ich auch noch eine gute Verwendung dafür. Ansonsten würde ich sagen, ich habe gearbeitet diesmal mit den Parkside-Maschinen und bin soweit zufrieden. Vor allen Dingen der Akkuschrauber, muss man wirklich sagen, hat lang durchgehalten. Der Akku ist wirklich powermäßig stark. Auch die bürstenlose Maschine letztendlich von dem Akkuschrauber, das ist wirklich stark, also wirklich professionelles Werkzeug. Außer bei unter 5 Grad hat er mich mal im Stich gelassen. Ja, da war es ihm wahrscheinlich ein bisschen zu kalt und ich weiß nicht, an was es gelegen hat. Ich habe auch versucht, das nochmal aufzuladen, aber das hat nichts gebracht. Erst wo ich noch mal ein bisschen aufgewärmt habe drin in der Wohnung, dann ging es wieder. Aber ansonsten voll durchzugsstark, ja, wahrscheinlich war es auch schon 0 Grad, ja, aber wie gesagt, der Winkelschleifer groß, das ist eigentlich Winkelschleifer Mittel, ja, ist soweit völlig in Ordnung, ja, Bedienung alles top. Der kleine Winkelschleifer hat einen kleinen Schalter hier dran, hier so einen kleinen roten, ja. Der geht endschwer, ja, also das müsste man auf jeden Fall nochmal überarbeiten, ja. Genauso wie bei der Stichsäge ist auch alles top, mega viele Futures mit einem Anschlag also auf Länge sägen, Gärung und so weiter und so weiter, leichtes Wechseln vom Sägeblatt und so weiter, aber dieser Schalter, ja, also das ist, ja, also der geht wirklich, also Ein- und Ausschalter jeweils bei dem kleinen Winkelschleifer und bei der Stichsäge eben, der Schalter geht wirklich schwer. Ansonsten bin ich sehr zufrieden, hat sich professionell arbeiten lassen mit dem Werkzeug, ja, für den Preis letztendlich wahrscheinlich angemessen, ja. Beim Akkuschrauber würde ich sagen, der liegt mit Sicherheit so 100 Euro unterm Preis, genauso wie beim Winkelschleifer bei dem mittleren, der liegt mit Sicherheit auch so bei 50 Euro unterm Preis. Ja. Auch diese Standsäge, diese Metallsäge, die ich in dem Video gezeigt habe, die ist mit Sicherheit auch weit unterm Preis. Ja. Da passt eigentlich soweit alles. Ja. Wie gesagt, bei den beiden Maschinen ist es der Schalter, aber ansonsten preislich ist es ja auch wirklich sehr weit unten, ja, also ich sag mal, man kann damit arbeiten, ja, aber wie gesagt, in Zukunft könnte vielleicht, je nachdem, vielleicht sieht es jemand und nimmt meinen Tipp an, ja, aber ansonsten sieht es jetzt so aus, also ich sag mal, ein gutes Werk vollbracht, ja, werden wir die Tage dann ausschalen und das nächste Video wird kommen mit der Luftkammer und wie gesagt, hier steht auch schon jetzt, hier stehen auch schon die Rohre, ja, die dann angeschlossen werden. Da habe ich drin noch einen Karton, ja, da ist der restliche Lüfter und Filter und alles mit dabei. Wie gesagt, das wird dann hier aufgebaut, ja, wie gesagt, der Zulauf für den Kamin ist schon angeschlossen. Und wie gesagt, sehr aufwendig gearbeitet. Ja. Ich habe das jetzt nicht nur hier verblendet mit den Steinen, sondern die sind richtig mit Fliesenkleber angeklebt an das Thermolit, ja, innen. Ja. Hier ist wie gesagt, die Revisionsöffnung. Hier ist das Fenster. Alles schön mit Dichtung schon gemacht. Ja. Was kann ich dazu noch sagen? Auf jeden Fall könnt ihr euch freuen. Also ich sag mal, wir können frühestens 14 Tagen können wir den Kamin mal anzünden. Das wird so gegen Weihnachten dann sein. Da wird die Betonplatte dann durchgetrocknet sein und wird auf jeden Fall dann auch ein Video kommen. Ja, so, dann wünsche ich euch bis zum nächsten Mal viel Spaß und könnt ihr mal ein Abo da lassen, dann verpasst ihr das nächste Video nicht und da ist, glaube ich, so eine Glocke daneben. Wenn man das aktiviert, dann werdet ihr auf jeden Fall benachrichtigt, wenn das nächste Video kommt. Bis dann, tschüss.